Musik Erntedankfest wurde am Sonntag in Hagebrüggel gefeiert. Zahlreiche Vereine, Straßengemeinschaften und Initiativen beteiligten sich mit 55 Festwagen am Umzug. Nur alle fünf Jahre wird dies hier dann aber in voller Montur gefeiert. Musik Fürs leibliche Wohl wurde auch gesorgt. Die Wagengruppen versorgten die vielen Zuschauer mit Likör und Stutenbrot. Musik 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 Musik